Sorry! Ich bin mit meinen Homies einen Tag in Laax. Wir fahren den ganzen Tag Ski, machen ein bisschen Scheiße. Viel Spaß mit dem Vlog. Als Deutscher habe ich natürlich Sonnenschutzfaktor 50 Sonnencreme dabei. Damit wird sich gleich einbalsamiert und dann kann der Sonnenbrand mir gar nichts. Mir auch nicht. Ich bin schon rot wie ein Krebs. Und damit viel Spaß mit dem Vlog. Weil Paul und ich absolut scheiße sind, haben wir noch einen dabei, der fahren kann. Was geht? Winnie, was geht ab? Ich film dich nachher in der Line, okay? Alright, Mama. Was fährst du? Die Rails und die Fins. Rail, große Rail und die Shark Fin aktuell. Okay. Ich sag, dass es mich bei den Shark Fins über die Kante einfach legt. Easy. Scheiße! War alles gut außer letzter Kicker, da bin ich nicht mehr nachgekommen. Ich habe beim ersten Kicker auf dem Knuckle ein bisschen abgebremst, weil ich nicht so drüber fliegen wollte, und dann bin ich beim zweiten nicht mehr nachgekommen. Bam. Das war Endstufe krass. Ich würde so gern so Ski fahren können. Ja, und du weißt, wenn ich so Ski fahren würde, ich würde keinen mehr grüßen. Wenn man mal so Follow-Cam macht bei sowas, checkt man, wie schnell das wirklich Aber ich denke mir ist. Das oft bei den Videos, wenn die so hinterherheizen, die springen ja dann auch. Ja, muss schon ohne gut halt Trick zu machen, da musst du schon auch ein echt guter Skifahrer sein. Muss gut fahren können. Ich präsentiere euch jetzt die Aussicht. Whoa. Well, let's go over to the box. It's crazy. Der war der geilste bis jetzt. Ja. Ich bin so in dieses Loch reingesprungen, hat man das gemerkt? Digga, es ging in den Rücken. Adi hat Rückenprobleme. Weil du alt wirst, mein Freund. Bam! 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 Okay, ja. Bam! Ja, okay. Die kommen gut rein, die kommen gut rein. Ich bin Du stolz züchtest auf euch. die neue Generation, züchtest du jetzt. Sehr stolz auf euch, Jungs. So ein Hund, Digga. Ich probiere auf dem ersten Kicker, glaube ich, in 360. Ja. Und dann so Quarterpipe hoch und dann dort 360 to Switch raus. Ja, und dann Triple X mischen, bitte. Lass mich doch jetzt meine Tricks machen, die ich kann. X. Mach ich jetzt nicht X. lustig über meine Tricks. Quarter Quark. Juhu! Sorry! Ja! Du bist fast in den Absprung. War ein bisschen langsam. Du bist fast in den Absprung reingesprungen. Du bist fast wieder rückwärts runter. Aber das wäre aber cool gewesen. Yeah! Okay, ich will jetzt auch einmal eine Rail machen. Ey, wir müssen wieder Lift nehmen, damit wir wieder über den Wolken sind. Durch die Wolken und dann oben in die Sonne, ein Café. Okay, lass mal Übergang machen. 3, 2, 1. Oh. Oh. Geil, Digga. Wupp. Oh. Hallo Welt, kannst du mich hören? Ja, also Laax ist geil, aber die Aussicht feiere ich noch nicht so. Sheesh. Oh. Also meine war scheiße, seine war auch scheiße und den von Winnie war auch scheiße. Hey Adi, können wir ein Veteli machen? Jo! Veteli. Ich bin so billig, Digga. Ich bin so billig, Mann. Das bockt nicht, ey. Lösche mich. Gib's auf. Wir sind alle solche Gurken und Winnie rettet einfach unsere Gruppe. Weil wir kommen immer so dahergeeiert und dann denken alle hier, die gut Skifahren können, denken immer schon, ey, was für Städter. Und dann pst, Rückwärtssalto, schießt hier alles runter, Rails, ey, lässig ohne Ende und damit ist unser Image gerettet. Ich fahre jetzt auch immer nur noch in der Nähe von Cool. Dini. Der Paul, wenn der Tinder übernimmt, ne, der hat so kreative Texte, da schreiben immer alle zurück. Ich schreibe immer, hey, du bist süß, hast du Snapchat? Das ist meine... Nee, einfach zum Kennenlernen. Dieses Megafon ist wirklich die dümmste und beste Idee gleichzeitig. Wir fucken jeden ab, aber es ist einfach lustig. Habt ihr schon mal Nudes verschickt? Nur von meinen Füßen. Digga? Komm jetzt, Digga! Jetzt komm doch! Ich sag auch, wenn du sagst. Was? Hast du was zu mir gesagt? Du? Ich? Ja. Nö. Hab ich nicht. Nee, also mein Körper ist ein Tempel, Namaste. Meiner tatsächlich nicht, hab schon mal. Aber ich hab's ja schon mal in einem YouTube-Video gesagt, die Leute Pimmel? Wissen das. Mit Pimmel? Das lasse ich jetzt offen. Mit Pimmel und ja, Gesicht. Also nur Pimmel, weil nur Gesicht ist ja kein Nude. Und vielleicht hab ich auch nur mein Gesicht geschickt. Weil mein Gesicht bist du ist so süß. Bist du so ein Pimmelversender? Nee. Ja gut, wenn man eine Freundin hat. Wenn ich Freundin hab, safe. Ja. Klar. Ja. Also ich finde das sogar, wenn du dann so weg bist für eine längere Zeit, hä, ist auch voll geil. Also ist ja nicht. Ja. Na gut, haben wir das auch geklärt. So. Super.